habe. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Wie steht's mit meinem Ansehen im Lager? Ich habe mal mit ein paar Leuten geredet. Und? Scatty hat mir gesagt, du hast Kirgo besiegt. Und er war sehr gespannt, ob du Karim herausfordern wirst. Ich habe mit Whistler geredet. Du bist mit seinem Erz durchgebrannt, du gerissener Hund. Ich muss schon sagen, Mut hast du ja. Sly hat mir erzählt, du hast Neck gefunden. Er wirkte sehr zufrieden. Fingers sagt, du hättest was gelernt. Er denkt, du wirst noch um einiges besser werden. Mit Dexter muss ich noch ein ernstes Wörtchen reden. Er benutzt dich für seine eigenen Geschäfte. Aber es gibt keine Regeln für die Probe. Wenn du das schaffst, bist du einen großen Schritt weiter. Thorus sagt, so einen wie dich können wir brauchen. Das allein ist schon verdammt viel wert für dich. Du hast genug Leute gefunden, die für dich sprechen. Und die Prüfung des Vertrauens hast du auch bestanden. Geh zu Thorus. Ich habe ihm schon alles erzählt. Er wird dich zu Gomez lassen. Ich halte mich da lieber raus. Ja. Mach's gut. Das ist doch klasse, wir sind ein Schritt weitergekommen. Gehen wir zu Thorus. Diego sagt, ich bin bereit für Gomez. Das entscheide immer noch ich. Und wie lautet deine Entscheidung? Du hast wohl die meisten Sachen gut gemacht. So viel muss man sagen. Gut. Du kannst zu Gomez gehen. Er allein bestimmt, wer aufgenommen wird und wer nicht. Ab jetzt bist du auf dich allein gestellt, Kleiner. So, dürfen wir jetzt da einfach rein? Wir speichern einfach mal. So, okay. Wir. Halt! Entspann dich. Ich hab mit Thorus geredet. Ich kann rein. Ich werde mir deine Visage merken. Wenn du Ärger machst, bist du dran. Wir haben ja noch gar nichts angestellt. Wir wollten ja zu Gomez das Mal. So, wir haben ja unsere Aufgaben erfüllt. Das ist wirklich nicht mein Problem. So, wen haben wir da jetzt? Scorpio. Reden wir mal mit dem. Wer hat dich denn reingelassen? Thorus. Und was willst du hier? Ich bin auf dem Weg zu Gomez. Ich will mich euch anschließen. Du? Hast du überhaupt schon was für uns geleistet? Die Schatten waren zufrieden. Von Schatten will hier keiner was hören. Hier drin geben wir den Ton an. Kannst du mir beibringen zu kämpfen? Ich unterrichte nur Gardisten. Bis Thorus dich nicht zum Gardisten gemacht hat, musst du dir jemand anderen suchen. Ja, war nix. Aber das kriegen wir schon noch. Wir gehen jetzt zu Gomez. Und ich würd sagen, dass der da drin ist. Oder wir gehen gleich zu die Feuermagier. Ne, wir gehen erst zu Gomez. Lassen die uns jetzt da einfach eine, oder? Wir fragen lieber mal. Halt, was willst du hier? Ich will hier rein. Machst du Witze? Frag das doch mal Thorus. Werde ich. Wenn du gelogen hast, bist du tot. Soll das heißen, ich kann jetzt reingehen? Ja, geh schon. So. Wo haben wir Gomez? Was kann ich für dich tun? Ja, wer bist du eigentlich? Wer bist du? Ich bin Raven, Gomez' rechte Hand. Jeder, der hier ist, um mit Gomez zu reden, redet vorher mit mir. Ich will zu Gomez. Thorus sagt, ich soll als Schatten aufgenommen werden. Wir sind immer auf der Suche nach guten Leuten. Du scheinst mir nicht auf den Kopf gefallen zu sein. Du könntest es hier zu was bringen. Ich werde dich zu Gomez führen. Folge mir und fass nichts an. So. Ach, da vorne ist es Gomez. Dort hinten ist Gomez. Wenn du ihm keinen Respekt zeigst, werde ich dir persönlich welchen beibringen. Ist das klar? Alles klar. Scar und Arto. Brauchen ma noch nik. Und es gibt sogar Damen. So, da haben wir unseren Gomez. Ich bin gekommen, um dir meine Dienste anzubieten. Warum denkst du, dass wir an deinen Diensten interessiert sind? Ich habe die Prüfung des Vertrauens bestanden und Thorus sagt, ich bin ein guter Mann. Du wärst hier nicht lebend reingekommen, wenn das nicht so wäre. Ich hoffe, das war nicht schon alles. Ich bin viel in der Kolonie rumgekommen und habe gute Kontakte in allen Lagern. Das ist tatsächlich ein guter Grund. Zu wem hast du Kontakte? Ja, zu wem haben wir Kontakte? Zu Lares, den kennen wir. Zu Lares. Und? Und zu wen noch? Zu Cor Kalom. Genau. Zu Cor Kalom. Und? Und zu einigen Hehlern. Zu einigen Hehlern im neuen Lager. Und? Zu einigen Baals. Zu einigen Baals aus dem Lager der Bruderschaft. Und? Ja, Gomez kriegt die gnua. Zu Y'Berion. Y'Berion gibt sich nicht mit Burschen wie dir ab. Dass du lügst, zeigt mir, dass du mich für dumm hältst. Dass du mich für dumm hältst, enttäuscht mich. Ich hasse es, enttäuscht zu werden. Was für ein Kampf! Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Der Quatsch. Hat Gomez nimmer alle Tassen im Schrank? Er sticht uns einfach ab. Halt! Entspannen. So, haben wir schon alles gehört. Nochmal zu dem Herrn Gomez, der uns da einfach niedermetzelt. Halt, was willst du hier? Ich. Ja, haben wir schon alles gehört. So, nochmal zu Raven. Was kann ich für dich tun? Wer bist du? Ja, kennen wir alles. Ich. Genau, er rennt wieder voran und wir rennen noch. Und er führt uns wieder zum Psychopathen Gomez. Aber verlockend. Dort hinten ist Gomez. Wenn du ihm keinen Respekt zeigst, werde ich dir persönlich welchen beibringen. Ist das klar? Ja, Gomez bringt uns aa Respekt bei. Aber diesmal speichern wir. Lieber raus. Ich hab da meine Erfahrung und Bevor Gomez wieder, ja, ausflippt. So. Hallo, Gomez. Ja, wenn du meinst. Ich bin gekommen, um dir meine Dienste anzubieten. Warum denkst du, dass wir an deinen Diensten interessiert sind? Na ja, gut, also es kann schon sein. So, machen wir diesmal was anderes. Nee, das hört sich nicht gut an. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Ja, wir haben auf jeden Fall die Prüfung des Vertrauens bestanden. Ich habe die Prüfung des Vertrauens bestanden und Thorus sagt, ich bin ein guter Mann. Du wärst hier nicht lebend reingekommen, wenn das nicht so wäre. Ich hoffe, das war nicht schon alles. Ja, was machen wir jetzt? Weil hier nur Schwachköpfe rumrennen. Weil hier nur Schwachköpfe rumrennen, die ihre Aufgaben lieber an Neulinge weitergeben, statt sie selber zu erledigen. Das ist zwar bis auf wenige Ausnahmen richtig, aber kein Grund, einen weiteren Schwachkopf anzuheuern. So, das letzte nemmen mer net. Gomez, hack mer net den Kopf ab. Nemmen mer das. Ich bin viel in der Kolonie rumgekommen und hab gute Kontakte in allen Lagern. Das ist tatsächlich ein guter Grund. Zu wem hast du Kontakte? An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. So, zu Lares. Zu Lares. Und? Und zu einigen Hehlern. Zu einigen Hehlern im neuen Lager. Und? Aber behalt's für dich. Ich meine, muss ja nicht gleich jeder wissen. Zu Cor Kalom. Und? Zu einigen Baals aus dem Lager der Bruderschaft. Und? So. Y'Berion nemmen mer nimmer. Das waren alle Wichtigen. Beachtlich. Für einen Neuling wie dich. Du sollst deine Chance kriegen. Heißt das, ich bin dabei? Genau das heißt es. Du bist jetzt einer von uns. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Alles Weitere wird dir Raven erzählen. Ja, super, wir sind jetzt beim alten Lager, genau. An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. So, wir sollen mit Raven reden. Der ist da.